Unter den Ruinen von Polen, ein Kopf mit blonden Haaren. Die Erinnerung an diesen Kopf tut mir schrecklich weh. Über den Ruinen von Polen fliegt ein schwarzer Vogel, ein Schielevogel. Schiele sitzen ist das Trauerritual, wenn jemand gestorben ist. Und er trägt auf seinem Flügel dieses Trauerlid. Das Lied ist von Itzigmanger. Unter den Ruinen von Polen, ein Kopf mit blonden Haaren. Der Kopf unserer Heidekunden, Heide Sündenbrot. Deuhe, meine Deuhe, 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 meine Deuhe, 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 meine. ZANG EN MUZIEK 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 ZANG EN MUZIEK